Es gibt Märchen, die scheinen nur für Liebende geschrieben worden zu sein. Ein solches Märchen ist Schwanensee. Da es aber getanzt wird, nennt man es Ballett. Das Wort kommt aus dem Italienischen und heißt Tänzchen. Natürlich braucht man zum Tanzen Musik. Und die hat zu Schwanensee Peter Tschaikowski geschrieben. Wenn ihr ein Ballett auf der Bühne seht, wird dabei kein Wort gesprochen. Der Körper und das Gesicht des Tänzers oder der Tänzerin drücken alles aus, wozu wir sonst Worte brauchen. Da ihr aber eine Bilderbuch-Schallplatte oder eine Musikkassette habt, will ich euch das Märchen Schwanensee erzählen. Ich finde, Schwanensee ist kein Märchen wie andere, sondern Schwanensee ist ein Lieblingsmärchen. Lieblings? Ihr seht, ohne Liebe geht es meistens sowieso nicht. Hierbei aber auf keinen Fall. Dort, wo nachts die Irrlichter über die gurgelnden Moore huschen, wo Feen im Nebel tanzen, wo Zauberer sich in Tiere verwandeln, wo Hexen mit schrillem Schrei durch die Ginstersträucher jagen. Dort lebt in einem Schloss Prinz Siegfried. Da er morgen Geburtstag hat und volljährig wird, soll er sich aus diesem Grund eine Gemahlin auswählen. Die Königin, Siegfrieds Mutter, hat deswegen die Schönsten des Landes zu einem prunkvollen Ball eingeladen. Schloss, das so aussieht, als hätten 1000 Zuckerbäcker an ihm gearbeitet, erstrahlt in festlichem Glanz. Auf den Türmen stehen Banner, die stolz im Winde flattern, und um die Zinnen schlängeln sich, gleich Blumenbändern, bunte Girlanden. Im Schlosspark herrscht ein fröhliches Treiben. Hofleute und Landleute mischen sich und stoßen übermütig auf das morgige Fest an. Prinz Siegfried steht ein wenig abseits und denkt nach. Bin ich nicht zu jung, um die Krone zu tragen? Die Krone bedeutet Verantwortung. Und Verantwortung heißt, dass ich nicht mehr so leben kann wie bisher. Ich möchte viel lieber mit Benno, meinem Freund, weiter durch die Wälder streifen und jagen. Wölfe, Wildschweine, Hirsche, Rehe, Vögel.
Hör auf zu grübeln. Dazu hast du noch Zeit, wenn du verheiratet bist. Siegfrieds Lehrer hat zu viele Becher Wein geleert. Er torkelt. Als die Musikanten eine Polonaise spielen, stolpert Wolfgang vergnügt von einem Bein aufs andere. Er kann sich kaum halten. Alles lacht. Laut. Weinselig. Da ruft die Königin Siegfried zu sich. Mein Sohn, aus den vier Himmelsrichtungen nahen vier Kutschen mit vier Prinzessinnen. Der Ruf ihrer Schönheit eilt jeder von ihnen voraus. Die Prinzessin aus dem Norden hat ein Antlitz, das dem ersten Raureif gleicht. Klar und makellos rein. Die Prinzessin aus dem Westen erinnert an das matte Mondlicht. Ihre Haut ist milchig weiß und sie hat die Anmut einer träumenden Weide. Die Prinzessin aus dem Osten hat eine bunte Seele. Sie gleicht einem Regenbogen, der am Himmel eine Brücke aus Fantasie zeichnet. Feurig ist die Prinzessin aus dem Süden, eine Mohnblume, durstig nach ewigem Sommer. Von diesen vier Mädchen, mein Sohn, wirst du dir morgen eine zur Gemahlin nehmen. Der Prinz lässt den Kopf hängen. Seine Augen blicken so leer wie eine Geige ohne Saiten. Niedergeschlagen geht er hinaus. Wählen ohne Liebe. Heiraten ohne Liebe. Nein, Mutter, nein. Mir ist, als zerschmettere ein Pfeil aus meiner Armbrust mein Herz. Was höre ich? Wind? Rauschen? Flügelschlagen? Ein Zug wilder Schwäne fliegt über das Schloss. Er gleitet zu einem See. Nur das Schlagen ihrer Schwingen verrät, dass sie lebendig sind und nicht das Bild eines großen Meisters. In Siegfried regt sich die Jagdlust. Es ist Nacht, Stille, Sterne, Träume. Siegfried schleicht durch das Schilf. Die scharfen Gräser schneiden ihn und versuchen ihn daran zu hindern, das Ufer zu erreichen. Da, in der Mitte des Sees, schwimmen die Schwäne. Licht in der Dunkelheit. Siegfried legt seine Armbrust an. Du bist die Waffe des Tags. Du bist die Waffe der Nacht. Ich ziele. Du triffst. Doch bevor sich der erste Schuss löst, öffnet sich der See und verschluckt die Schwäne lautlos. Alles ist still. Sogar die Geister der Nacht schweigen. Siegfried lässt seine Armbrust fallen. Wie gebannt blickt er auf den See. Ertrinkende Schwäne? Doch weiter kann Siegfried nicht denken, denn vor seinen Augen steigen da, wo die Schwäne versanken,
zarte, anmutige Mädchen aus dem Wasser. Wache ich? Träume ich? Die Mädchen schwimmen ans Ufer. Von ihren Haaren perlt das Wasser herab wie Tau. Die Sterne am Nachthimmel funkeln. Und da sie sich in den Tropfen, die die Mädchen benetzen, spiegeln, sieht es aus, als hätten die Mädchen im Licht gebadet. Da löst sich eine aus der Gruppe. Sie ist noch schöner als die anderen. Hochgewachsen, porzellanweiß, zerbrechlich. In ihrem Haar schimmert eine feine Perlenkrone. Welch ein Geheimnis. Welch ein Zauber. Trugbild? Oder Fantasie? Gespinst meiner Hoffnung? Bist du ein Schwan, so hast du Schwingen. Bist du eine Frau, so hast du Arme. Ob Schwan, ob Frau. Halte mich. Das schöne Mädchen hat den Prinzen noch nicht gesehen. Sie läuft in den Wald, schmiegt sich an einen Baum. Da plötzlich bleibt sie stehen und zittert wie ein Reh, das Witterung bekommen hat. Im fahlen Mondlicht gleicht ihr Kleid einem Nebelschleier, in dem sie sich jetzt ängstlich verkriecht. Der junge Prinz Siegfried löst sich aus dem Schatten der Nacht. Nun stehen sie sich einander gegenüber. Die Schwanenkönigin und der Prinz. Man nennt mich Odette, die Verzauberte, die Triefende, die Unbekannte, die Verängstigte. Des Nachts bin ich Mädchen, Frau, Weib. Doch tags bin ich Schwan, im Federgewand, mit Vogelleib. Siehst du die Eule dort? Sie ist Rotbart, der Zauberer. Er hat die Macht über mich, bei Tag und bei Nacht. Thank you.
Odette presst die Hände vor ihren Kindermund und fängt an zu weinen. Meine Gespielinnen teilen mein Schicksal. Des Nachts sind wir Mädchen. Doch in der Morgendämmerung werden unsere Arme zu Schwingen. Und wir schreien den Schrei der verwunschenen Schwäne. Königin der Schwäne, Prinzessin der Nacht, ich werde dich retten. Wie? Du willst mich retten? Du, der du eben noch auf mich zieltest? Verzeih, ich zielte auf einen Schwan. Erlösen kann mich nur die treue Liebe eines Mannes, der mich zur Frau nimmt und der niemals wieder eine andere lieben wird. Das, meine Königin, ist leicht. Wer dir begegnet, muss dich lieben. Behutsam nimmt der Prinz die Schwanenkönigin in seine Arme. Ein Rauschen und Gähnen zieht durch den Wald. Pflanzen und Tiere spüren den neuen Tag. Das Dunkel der Nacht weicht dem Morgen. Da, wie Glas zerschneidet der Schrei einer Eule die Dämmerung. Odette zittert. Bang blickt sie Siegfried an. Dann stößt sie den Prinzen von sich und läuft zum See. Sie rennt wie ein gehetztes Tier, als die Nebel, die leisen Gefährten des Wassers, sie sanft umhüllen. Noch einmal schreit Odette verzweifelt auf, wie ein Vogel, der sich im Netz verfangen hat. Doch dann wird es still. Schon berühren ihre Füße den Boden nicht mehr. Und wiederum schreit die Eule. Siegfried war wie erstarrt. Nun kommt er langsam zu sich. Odette hat den See fast erreicht. Das hohe Schilf versteckt sie. Ist sie noch Mädchen? Ist sie schon Schwan? Siegfried weiß es nicht, denn die Morgendämmerung verwischt alle Spuren der Schwanenkönigin und ihrer Schwestern. Nur ein paar weiße Federn hängen einen Augenblick lang reglos in der Luft. Dann fallen sie sanft zu Boden.
Das Fest hat begonnen. Ein Rausch von Farben und Musik. Die Gäste huldigen der Königin und erweisen dem jungen Prinzen die Ehre. Welch eine Pracht! Gold und Samt, Seide und Brokatgewänder glitzern im Schein der Kronleuchter um die Wette und spiegeln sich stolz auf dem blanken Marmorboden. Harfen und Geigen erklingen, die Gäste beginnen zu tanzen, sie drehen sich, sie wiegen sich. Und als die Instrumente verstummen, verbeugen sich die Damen und Herren graziös voreinander. Nun ist der große Augenblick gekommen. Die Kapelle spielt auf zum Tanz für die vier Prinzessinnen. Die Gesichter der jungen Mädchen werden von Blumenkränzen und Gewinden umrahmt. Die Prinzessinnen sind so anmutig, dass ein Geraune durch den Festsaal zieht. Die Wahl wird schwer werden. Was heißt hier wird? Also ich würde die aus dem Norden nehmen. Haben Sie denn schon das Gesicht der Prinzessin aus dem Osten gesehen? Nun stützen die vier Mädchen ihre schlanken Hände auf die schmale Taille. Sie drehen sich, sie wirbeln herum und ihre weiten Seidenkleider sehen aus, als seien sie Blumenkelche. Tulipan, Glockenblume, Anemone, Krokus. Wenn die Prinzessinnen an Siegfried vorbeitanzen, werden ihre Bewegungen langsamer. Sie blicken den jungen Mann voller Hoffnung an, denn jede hat nur einen Wunsch. Bitte, bitte, nimm mich zur Frau. Doch Siegfried scheint durch die Prinzessinnen hindurchzusehen. Langweilen sie ihn gar? Mein Sohn, sind die vier Mädchen nicht anmutig? Ja, Mutter. Ihre Schönheit blendet mich. Ja, Mutter. Ich weiß, mein Junge, dass es schwer ist, unter vier Juwelen zu wählen. Ja, Mutter. Siegfried. Siegfried, du hast jetzt dreimal mit Ja, Mutter geantwortet. Ist das die Ehrfurcht, die ein Sohn seiner Mutter zollt? Nein, Mutter. Der junge Prinz blickt äußerlich teilnahmslos in die Runde. Doch im Spiegel seiner Seele sieht er sie, die Frau, die er von ganzem Herzen liebt, seine Schwanenkönigin. Meine Sehnsucht nach dir, Odette, ist so tief wie dein See. Deine Unschuld, mit der du mich gefangen hast, so weiß wie dein Federkleid. Und unsere Liebe wird grenzenlos sein. Grenzenlos wie das Firmament. Doch was ist das? Der Saal wird dunkel. Es donnert. Es blitzt. Da zerreißen dumpfe Paukenschläge und blechern tönende Trompeten die Eintracht und schrecken den Prinzen aus seinen Träumen.
Die Herolde kündigen den Grafen Rotbart und dessen Tochter Odile an. Beide sind schwarz gekleidet, in die Farbe der Nacht. Niemand der Anwesenden ahnt, dass Rotbart der böse Zauberer ist, der Odette verwandelt hat. Er ist auch die Eule, die die Morgendämmerung mit ihrem Schrei zerschnitt. Er ist es, dessen kalte Augen Odette erzittern ließen. Nun hat er sich verkleidet als Graf Rotbart und erscheint im Thronsaal mit Odile, seiner Tochter. Der Zauberer hat ihr das Antlitz Odettes verliehen. So gleicht Odile in ihrem schwarzen Kleid einem Schwan. Einem schwarzen Schwan. Als Eule hatte der Zauberer hoch oben auf einem Baum gesessen und die Liebenden beobachtet. Nun ist es sein teuflischer Plan, Siegfried seinen Treueschwur brechen zu lassen. Graf Rotbart weiß, an wen der junge Prinz denkt. Er weiß, wem Siegfrieds Liebe gehört. Das Gewitter hat sich gelegt. Odile tritt an der Seite ihres Vaters ins Licht. Bis er dich zur Frau genommen, und dann zeig ihm dein wahres Gesicht. Doch nun, meine Tochter Odile, tanze. Siegfried springt auf. Er rennt ans Fenster. Ja, es ist Nacht. Sie ist wieder Frau. Odette ist den Weg der Liebe gegangen. Meine Schwanenkönigin ist mir gefolgt. Odile, die vermeintliche Geliebte des Prinzen, lächelt Siegfried geheimnisvoll an. Von Liebe und Glück geblendet, stürzt der Prinz auf Odile zu. Er schließt sie in seine Arme. Da spricht Odile mit Odettes Stimme zu ihm.
Der Morgen verwandelt mich zurück in einen Schwan. Doch die Nacht gehört uns, mein Prinz. Siegfrieds Glück scheint vollkommen. Diese, nur diese Frau hat er gewollt, nicht eine der vier Prinzessinnen. Da naht der Tag. Der schrille Schrei einer Eule zerreißt einen Traum. Siegfried presst die Geliebte an sich. Er will sie festhalten, nie wieder loslassen. Er sieht sie an. Doch halt! Das sind nicht ihre Augen. Der triumphierende Blick, der ihn trifft, ist fremd, berechnend und eiskalt. Etwas prallt gegen die hohen Fenster. Siegfried blickt nach oben. Draußen fliegt ein weißer Schwan. Auf seinem Kopf schimmert eine Perlenkrone. Von einer entsetzlichen Ahnung gepackt, sieht Siegfried Odile ungläubig an. Dann wieder schaut er hinauf zu dem Schwan. Der Schwan wirft Siegfried einen wehmütigen Blick zu. Dann fliegt er langsam davon. Der Prinz vergräbt sein Gesicht in den Händen. Er stürzt hinaus aus dem Palast.
Er rennt über steinige Wege. Dornenbüsche versuchen, ihn festzuhalten. Sie zerreißen sein Gewand. Siegfried aber ruft verzweifelt nur einen Namen. Odette! Odette! Höhnisch trägt das Echo den Namen der Geliebten durch die Täler, wirft ihn zurück wie einen Ball, spielt mit ihm und lässt ihn fallen. Siegfried hat den See erreicht. Wieder versperrt das Schilf ihm den Weg. Er sieht die Schwanenmädchen. Sie verlassen das sumpfige Ufer und gleiten lautlos durchs Schilf. Siegfrieds Gesicht und Hände sind vom scharfen Rohr zerschnitten, doch er spürt den Schmerz nicht, denn er sieht, dass ein Schwanenmädchen noch am Ufer steht. Sie scheint mit einer unsichtbaren Macht zu kämpfen. Auf ihrem Kopf trägt sie eine Krone aus Perlen. Aus ihren traurigen Vogelaugen aber rinnen die Tränen ihren langen, schlanken Hals hinab. Odette ist wieder zum Schwan geworden. Der Schwan sieht aus, als suche er Schutz unter seinen Flügeln. Siegfried hat seine Schwanenkönigin erreicht. Er wirft sich vor dem Vogel auf die Knie und drückt ihn an sich. Was auch geschieht, Odette, geliebte Prinzessin der Nacht, welche Gestalt du auch trägst, mein Herz gehört dir. Meine Liebe gehört dir. Sie ist stärker als jedwede Zauberei. Sie ist das Band, das Unendlichkeit und Ewigkeit für uns knüpften. Sanft hat der Schwan seinen Kopf an Siegfried geschmiegt. Nun legt er voller Zärtlichkeit seine großen weißen Flügel um den Prinzen. Der Wald hört auf zu atmen. Und es scheint, als verneige sich die Natur vor dem unglaublichen Bild, vor der Umarmung von Mensch und Vogel. Auf einem kahlen Ast sitzt eine Eule und blickt hasserfüllt auf die Liebenden herab. Da die Eule niemand anders ist als der böse Zauberer, hat sie die Macht, dem See zu befehlen, den Prinzen und die Schwanenkönigin zu verschlingen. Gleich einer Sturmflut rollt eine riesige Welle heran und bricht über den Liebenden. Der Sog zieht das Paar in die Mitte des Sees. Noch einmal schäumt das Wasser auf. Und Siegfried und Odette blicken ein letztes Mal gemeinsam in die Sonne. Dann reißt ein gewaltiger Strudel die Liebenden in die Tiefe. Der böse Zauber scheint erfüllt. Nur noch ein leichtes Zittern kräuselt das Wasser. Dann erstarrt der See zu einem glatten Spiegel. Das Wasser hat Siegfried in die Tiefe gerissen. Man sagt, er sei ertrunken. Da aber seine Liebe lebt, kann er nicht tot sein. Der Prinz hat nur sein Versprechen von ewiger Liebe und immerwährender Treue eingelöst. Auf dem glatten See schwimmen wilde Schwäne. Majestätisch, würdevoll. Reglos verharren sie. Dann gleiten sie hinein in den Morgennebel, der ihr Geheimnis mit seinen Schleiern zudeckt.
Doch plötzlich breiten sie ihre Schwingen aus, steigen auf und fliegen hinein in den Horizont, mit dem sie verschmelzen. So werden sie in der Unendlichkeit eins mit der Ewigkeit, deren Wurzel die immerwährende Liebe ist.